Salut zusammen, hier der Remo live aus der Formenfabrik und jetzt ist es eben so. Chrigi hat gefragt, ob das eigentlich überhaupt schwierig sei, da das Griechisch. Und darum hier mal Fakt Nummer 8. Wenn man Griechisch mit Latinisch vergleicht, dann fällt gleich einmal auf: Es hat neben Imperfekt, Perfekt und Plusquamperfekt auch noch der Aorist, neben Aktiv und Passiv auch noch ein Mittelding namens Medium, neben Singular und Plural auch noch der Dual für Sachen, die zu zweit auftauchen, neben Indikativ, Konjunktiv und Imperativ auch noch der Optativ und vor allem hat das Griechische im Unterschied zum erstaunlich homogenen Latinisch fast auf jedem Inseli einen eigenen Dialekt mit anderen Vokalen, anderen Konsonanten, ganz eigenen Wörter. Während im Deutschen und Englischen drei Stammformen pro Verb musst lernen, laufe, lief, gelaufen oder swim, swam, swum, lernst im Griechischen bis zu sieben verschiedene Formen pro Verb. Und zum Teil tönen die jetzt nicht zum Verwechseln ähnlich. Beim einen poetischen Verb für gehen, kommen lernst du zum Beispiel blosko, molumai oder später plaxo, emolon oder später ebloxa, membloka. Ist das also eine schwierige Sprache? Du siehst, es geht.